Ethan Crumbley war ein unausgeglichenes Kind, das wiederholt gezeigt hatte, dass es eine Gefahr für seine Umgebung darstellte. Aufgrund der mangelnden Aufmerksamkeit seiner Eltern bestätigten sich jedoch die Befürchtungen seiner Lehrer und Nachbarn, und seine jahrelange Einsamkeit trug nur dazu bei, seine schrecklichen Neigungen zu verstärken. Ethan erzählte seinem besten Freund und seiner Mutter, was in ihm vorging, aber leider nahm man ihn nicht ernst, und als man ihm wirklich helfen wollte, war es bereits zu spät. Oxford, Michigan ist eine kleine Stadt mit nur 3.500 Einwohnern. Die Stadt liegt in einer ländlichen Gegend der USA und hat außer Bauernfesten keine besonderen Freizeitangebote zu bieten. Hier lebte eine kleine, unglückliche Familie, bestehend aus Jennifer und James Crumbley und ihrem 15-jährigen Sohn Ethan. Heute geht es um Ethan, aber zunächst sollte man verstehen, warum er so geworden ist. Und das liegt an seiner Erziehung. Sowohl James als auch Jennifer hatten wiederholt mit dem Gesetz zu tun. Gegen beide wurden Anklagen wegen Trunkenheit am Steuer- und Scheckbetrug erhoben. Beide hatten gut bezahlte Jobs und später konnte ihre Unschuld in Bezug auf den Betrug bewiesen werden. Das Fahren unter Alkoholeinfluss ist jedoch eine bestätigte Tatsache, die sich 2005, nur ein Jahr vor Ethans Geburt, ereignet hat. Ethan wurde am 28. April 2006 in Atlantic Beach, Florida, geboren. Bald musste die Familie aufgrund der Arbeit der Eltern nach Issaquah im Bundesstaat Washington umziehen. Dort begann der Junge sich für etwas zu begeistern, das für 8-Jährige definitiv nicht geeignet ist, nämlich Inhalte mit viel Blut. Der Favorit des Jungen wurde der Ego-Shooter Call of Duty. Die Tatsache, dass das Kind die meiste Zeit vor dem Computer oder Fernsehbildschirm verbringt, erleichtert den Eltern das Leben erheblich. James und Jennifer waren keine Ausnahme und kauften ihrem Sohn all diese Filme und Spiele, ohne darüber nachzudenken, wohin das führen könnte. Im Jahr 2014 musste die Familie Crumbley erneut umziehen und landete so in Oxford, Michigan, wo sich die schrecklichen Ereignisse, von denen hier die Rede sein wird, zugetragen haben. Möglicherweise haben die vielen Umzüge den Jungen stark geprägt. Die Umzüge in so jungen Jahren führten dazu, dass er keine Freunde finden konnte und sich zu Hause nicht sicher fühlte. All dies führte dazu, dass Ethan in eine Depression fiel, was zudem in einem sehr prägnanten Alter geschah. Die Nachbarn der Crumbleys in Oxford bemerkten, dass Jennifer und James oft zusammen das Haus verließen und Ethan für sehr lange Zeit allein ließen. Dies wurde noch dadurch verschlimmert, dass der Junge sich selbst Essen zubereiten und manchmal sogar allein übernachten musste. Man könnte meinen, dass es für einen Teenager ein unglaubliches Glück sein müsste, mehrere Stunden allein zu Hause zu sein. Endlich konnte er in seiner eigenen Welt tun, was er wollte. Aber die Dauer und Häufigkeit, mit der Ethan seit seinem 10. Lebensjahr sich selbst überlassen war, kann man kaum als gesund bezeichnen. Er hatte nicht einmal ein Telefon für Notfälle, so dass er sich auf die Hilfe seiner Nachbarn verlassen musste, wenn etwas schief ging oder er in Schwierigkeiten geriet. Und genau das passierte auch, während seine Eltern entweder arbeiteten oder abends in den örtlichen Kneipen und Bars waren. Aufgrund seiner Zurückgezogenheit verschlechterten sich Ethans Schulleistungen, als er in die Pubertät kam. Mit 14 Jahren, ein Jahr vor der Tragödie, wechselte Ethan auf die Oxford Secondary School, wo er sofort Teil der lokalen Außenseiter und Ausgestoßenen wurde. Der Junge schaffte es nie, Kontakt zu den beliebten oder erfolgreichen Kindern aufzubauen. In dieser Zeit war er besonders eng mit einem seiner Klassenkameraden befreundet. Seine Identität wird in den Medien nicht preisgegeben, aber um die Geschichte besser verständlich zu machen, nennen wir ihn Victor. In seinen Nachrichten erzählte Ethan Victor wiederholt, wie einsam er sich fühlte und dass er das Leben sinnlos fand. Mit der Zeit wurden diese Nachrichten immer düsterer und beängstigender. Er begann davon zu sprechen, dass er anderen wehtun wolle, und einmal gestand er sogar, dass er ein Küken in seinem Garten gefangen, gequält und getötet habe. Und was noch schlimmer war, er schien stolz auf diese Tat zu sein. Offensichtlich war dies ein sehr deutliches Warnsignal für die kommenden Ereignisse, denn bekannte Mörder beginnen ihre Karriere oft mit dem Töten von Tieren. Sowohl Victor als auch Ethan waren verstörte Teenager, und vielleicht dachte Victor, dass er sich nur über den Tod des Vogels lustig machen würde und dass es damit vorbei wäre. Was er nicht wusste, war, dass Ethan den Kopf des Vogels aufbewahrte und ihn in einer Dose unter seinem Bett versteckte. Später brachte er ihn sogar mit in die Schule und warf ihn in die Mädchentoilette, was die anderen Schüler zutiefst schockierte. Dennoch blieb der Zustand des Jungen auch danach unbeachtet.
Im März 2021 verlor Ethan endgültig die Selbstbeherrschung. Die Nachrichten an Victor wurden plötzlich viel brutaler, und einige davon waren sehr verwirrend, aber in anderen schrieb er: Stell dir nur ihren Blick vor, wenn ich sie jage und sie wissen, dass ihr Leben bald vorbei ist. Das ist ein unglaubliches Gefühl. Der Gedanke daran, wie ich sie foltern werde und sie schreien werden, füllt die Leere in meiner Seele. Wenn ich einjährige Kinder sehe, möchte ich sie entführen, foltern und dann vom Dach werfen. Ebenfalls im Frühjahr 2021 begann Ethan seiner Mutter Ähnliches zu schreiben. Er hat ihr gegenüber nie persönlich über seine beängstigenden Gedanken gesprochen, entweder weil er Abstand zu seinen Eltern halten wollte oder weil er selten Gelegenheit hatte, mit ihnen zu sprechen. Ethan schickte seiner Mutter über mehrere Monate hinweg verschiedene Textnachrichten, deren Lektüre ein schockierendes Bild des Familienlebens in ihrem Haus offenbart. So schrieb er beispielsweise am 7. März 2021 um 18:03 Uhr an seine Mutter: Okay, es sieht so aus, als ob es jetzt in unserem Haus spukt. Gerade ist etwas Seltsames passiert. Und ich habe Angst. Ich habe mehrere Videos und Fotos von einem Dämon, der mit Schwertern herumwirft. Ich mache keine Witze, er hat sogar die Küche zerstört. Ich möchte kurz nach draußen gehen, vielleicht antwortest du mir wenigstens. Seine Mutter antwortete Ethan nicht, aber eine spätere Untersuchung ihres Handys ergab, dass sie ihrem Mann geschrieben hatte, ihm von den Nachrichten ihres Sohnes berichtet und vermutet hatte, dass er auf diese Weise Aufmerksamkeit erregen wolle. Das ergab tatsächlich Sinn, da der Junge ständig allein war. Aber wie schrecklich war es, dass Jennifer nicht auf ihren Sohn reagierte. In den folgenden Monaten schrieb Ethan noch mehrmals über ähnliche Situationen und beklagte sich, dass all die seltsamen Dinge im Haus nur passierten, wenn er allein war. Ethan erzählte, dass der Dämon oft auftauchte, um ihn zu terrorisieren, indem er Zimmer verwüstete und Gegenstände im Haus herumwarf. Aber offensichtlich brauchte er nur etwas Aufmerksamkeit von seinen Eltern. Gleichzeitig schickte Ethan weiterhin unheimliche Nachrichten an Victor. Aber ob es sich dabei um eine perverse Form der Aufmerksamkeitshascherei handelte oder um etwas viel Unheimlicheres, wusste zu diesem Zeitpunkt noch niemand. Sicher ist jedoch, dass die Eltern des Jungen sehr wohl über die Verschlechterung seines psychischen Zustands Bescheid wussten. In den folgenden Monaten begann Ethan zu lügen, sich gegen alles zu stellen und sogar aggressiv zu werden. Telefonate zwischen Jennifer und James bestätigten, dass sie davon nicht nur wussten, sondern auch darüber sprachen. Darüber hinaus zeigten sich Jennifer und James als äußerst unvernünftige Eltern. Obwohl sie genau über den Zustand ihres Sohnes, seine gewalttätigen und aggressiven Ausbrüche Bescheid wussten, schenkten sie ihm zu seinem Geburtstag etwas, von dem er schon lange geträumt hatte: eine Schusswaffe. Am 27. November gingen Ethan und seine Mutter in einen Schießstand namens Precise Shooting Range, um sein neues Spielzeug auszuprobieren. Tatsächlich kamen Jennifer und James oft in diesen Schießstand, der sich als familienfreundlich präsentierte und in dem oft Geburtstagsfeiern und sogar Muttertagsfeiern stattfanden. Dort verschoss Ethan mehr als 100 Patronen aus seiner neuen 9mm Pistole, brachte seiner Mutter das Schießen bei, legte seine neue Waffe sorgfältig in den Koffer und sie kehrten nach Hause zurück. Nur 2 Tage später, am 29. November, erhielt Jennifer einen Anruf von einem besorgten Lehrer des Jungen. Offenbar hatte Ethan während des Unterrichts nach Munition gesucht, was den Lehrer und seine Klassenkameraden sehr erschreckt hatte. Schießen ist ein weit verbreitetes Hobby in Amerika und nichts Ungewöhnliches. Aber Ethan war ein 15-jähriger Junge, der beunruhigende Anzeichen von antisozialem Verhalten und eine ziemlich starke Besessenheit von Gewalt zeigte. Leider nahmen die Eltern des Jungen diese Situation nicht ernst, wie aus der Korrespondenz zwischen Jennifer und Ethan hervorgeht. Ethan sagte, er verstehe nicht, warum er wegen einer Pistole Probleme haben sollte und dass er seinen Lehrern gesagt habe, er sei nur am Wochenende zum Schießstand gegangen. Jennifer antwortete ihrerseits, dass dies eine harmlose Handlung sei und sie ihm nicht böse sei, und riet ihrem Sohn, sich nicht mehr von seinen Lehrern erwischen zu lassen. Das neue Hobby könnte Ethans Besessenheit von Waffen erklären, aber seine Eltern hätten erkennen müssen, dass es sich nicht um einen Einzelfall handelte und dass sie darauf achten mussten. Jennifer reagierte bestenfalls nachlässig, schlimmstenfalls grenzte ihr Verhalten an Psychopathie. Allerdings war zu diesem Zeitpunkt noch niemandem bewusst, dass Ethan die ganze Zeit über einen schrecklichen Racheplan ausheckte. Am 30. November 2021,
Einen Tag, nachdem Ethan wegen der Suche nach Munition in der Schule erwischt worden war und Jennifer dies achtlos abgetan hatte, wurde Oxford zum Schauplatz einer Tragödie für alle. Der Tag begann ganz normal. Die Erwachsenen gingen morgens zur Arbeit und die Kinder zur Schule. Gegen Mittag jedoch, als es Zeit für das Mittagessen war, gingen bei der Polizei in Oxford alarmierende Anrufe ein, deren Zahl irgendwann auf über 100 stieg. Alle Anrufer berichteten dasselbe. In der Oxford Middle School war ein Amokläufer unterwegs. Die Polizei reagierte sofort auf die Meldungen und war nur wenige Minuten nach dem ersten Anruf am Tatort. Um 12:55 Uhr, als sie die Schule erreichten, fanden sie panische Schüler vor, die aus der Schule rannten und überall Schutz suchten. Es konnte festgestellt werden, dass der bewaffnete Täter die Schultoilette betreten hatte und mit einer Schusswaffe zurückkehrte, bevor er das Feuer auf andere Schüler in den Fluren eröffnete. Nachdem die panischen Teenager zu fliehen begannen, ging der Schütze weiter den Flur entlang und schoss auf Klassenräume und Schüler, die nicht fliehen konnten. Als die Jugendlichen begannen, Barrikaden zu errichten, um sich zu retten, versuchte der Schütze, sie zu täuschen, indem er ihnen sagte, dass ihnen keine Gefahr mehr drohe und sie herauskommen könnten. Die Schießerei fand im südlichen Teil der Schule statt und ein Mitarbeiter des Sicherheitsdienstes der Schule versuchte bereits, ihn zum Aufgeben zu bewegen. Der Schütze, von dem hier die Rede ist, war natürlich niemand anderes als Ethan Crumbley. Als Verstärkung eintraf, erkannte Ethan, dass es keinen Sinn mehr hatte, weiterzuschießen, und ergab sich schließlich den Behörden. Bei seiner Festnahme fanden die Beamten 7 Patronen in einer 9mm Pistole und 2 weitere Magazine mit jeweils 15 Patronen bei ihm. Die Rettungskräfte überprüften schnell, welchen Schaden Ethan angerichtet hatte, und es stellte sich heraus, dass 7 Menschen verletzt und 3 getötet worden waren. Alle 3 Todesopfer waren sehr junge Schüler: die 17-jährige Madison Baldwin, der 16-jährige Tate Meyer und die 14-jährige Hannah Juliana. Der 17-jährige Justin Schilling erlag später im Krankenhaus seinen Verletzungen. 4 junge Leben wurden durch die egoistischen und gewalttätigen Handlungen eines Gleichaltrigen ausgelöscht, der schließlich überlebte. Doch ob lebendig oder tot, Ethan Crumbley konnte nicht damit rechnen, ungestraft davonzukommen. Es wurde eine Untersuchung eingeleitet, in deren Verlauf die Ermittler den Tathergang und das Motiv für diese Straftat aufklären mussten. Dabei halfen ihnen die Auswertung von Überwachungsvideos, Zeugenaussagen, Sachbeweise und eine gründliche Durchsuchung des Hauses des Täters. Es stellte sich heraus, dass Jennifer Crumbley an diesem Morgen einen weiteren beunruhigenden Anruf von Ethans Lehrern erhalten hatte. Sie berichteten, dass er sich sehr seltsam verhielt und dass sein Hausaufgabenheft mit beängstigenden Zeichnungen gefüllt war. Unter diesen Zeichnungen befand sich eine Pistole, die auf die Aufschrift »Meine Gedanken hören nicht auf« gerichtet war, und das durchgestrichene Wort »Helft mir«. Außerdem gab es noch andere durchgestrichene Sätze: »Mein Leben ist sinnlos und die Welt ist tot.« Zusätzlich waren die Sätze »Ich liebe mein Leben so sehr« und »Wir sind alle Freunde hier« durchgestrichen. Zu diesem Zeitpunkt wusste noch niemand, dass Ethan zum Zeitpunkt der Zeichnungen und Inschriften bereits seinen finsteren Plan gefasst hatte und dass sich seine Waffe und Munition bereits in seiner Tasche befanden. Die Eltern wurden fast sofort nach der Entdeckung der Zeichnungen angerufen, aber weder James noch Jennifer machten sich die Mühe zu erwähnen, dass sie ihrem Sohn kurz zuvor eine echte Pistole gekauft hatten. Die Schule bestand darauf, dass die gesamte Familie Crumbley innerhalb von 48 Stunden nach diesem Anruf eine Beratung in Anspruch nehmen müsse. Andernfalls würden sie den Kinderschutzdienst informieren. Etwas verärgert über diesen Anruf, nahmen Ethans Eltern die Warnungen erneut nicht ernst und weigerten sich, ihren Sohn aus der Schule abzuholen, was leider schreckliche Folgen hatte. Ethan begann um 12:50 Uhr mit der Umsetzung seines Plans. Eine Überwachungskamera filmte, wie er mit seinem Rucksack die Toilette betrat und mit einer Pistole in der Hand und mehreren Magazinen in den Taschen wieder herauskam. Als er durch den Flur ging, stieß er auf sein erstes Opfer, Phoebe Arthur, der er gnadenlos ins Gesicht schoss. Glücklicherweise überlebte das Mädchen und ist bis heute vollständig genesen, aber die Tatsache, dass sie das erste Opfer war kein Zufall. Aber dazu später mehr. Ethan setzte seinen Weg fort und schoss wahllos auf flüchtende Schüler. Viele von Ethans Schüssen verfehlten ihr Ziel, und außerdem konnten sich die Schulleitung und die Jugendlichen schnell orientieren und in Sicherheit bringen. Sie alle handelten nach dem Alice-Plan, eine Abkürzung für Alarm, Lockdown, Information und Evakuierung.
Über die Lautsprecheranlage wurde bekannt gegeben, dass es sich nicht um einen Übungsalarm handelte, und so begannen sowohl Lehrer als auch Schüler, sich schnell in den Klassenzimmern zu verbarrikadieren. Ethan schoss unterdessen weiter und versuchte sogar, durch Türen und Fenster zu schießen. Sobald die Flure leer waren, betrat er eine andere Toilette und suchte verzweifelt nach neuen Opfern. Einer der Schüler versteckte sich zu diesem Zeitpunkt in der Toilette und hörte die Schüsse, aber glücklicherweise übersah Ethan seine Kabine. Der Amoklauf des Teenagers dauerte etwa 5 Minuten, bevor 2 Polizisten ihn festnahmen, aber leider hatte er in dieser Zeit bereits 4 Menschen getötet und 7 weitere verletzt. Um 13:22 Uhr, nur 7 Minuten nach dem ersten Bericht über die Schüsse, schrieb Jennifer Ethan, er solle es nicht tun, aber wie immer kam sie zu spät, um noch etwas zu ändern. 15 Minuten später, um 13:37 Uhr, rief James Crumbley den Notruf an und meldete, dass eine Waffe aus dem Haus verschwunden sei und sein Sohn möglicherweise der Schütze von Oxford sei. Die Ermittlungen zu dem Vorfall brachten viele beunruhigende Details ans Licht. Kurz vor Beginn der Schießerei hatte Ethan seine Tasche im Badezimmer liegen lassen, und bei der Suche nach Hinweisen wurde in dieser Tasche das Tagebuch des Jungen gefunden, in dem viele Details beschrieben waren. Darin befanden sich Seiten mit einer Liste der Dinge, die er für die Schießerei mit in die Schule nehmen musste, und in den Randbemerkungen stand, dass er sehr gerne wissen würde, wie es ist, im Gefängnis zu leben, und dass sein Leben hier keinen Sinn habe. Auf einer anderen Seite schrieb Ethan ausführlich über seinen Wunsch, Mädchen zu töten und alles aufzuschreiben, damit die Familie und Freunde der Opfer dies vor Gericht sehen könnten. Alles deutete darauf hin, dass Ethan aus irgendeinem Grund Mädchen hasste, und auf einer weiteren Seite war sogar eine Zeichnung eines Mädchens mit einer Pistole an seinem Kopf und der Aufschrift: Das erste Opfer muss unbedingt ein hübsches Mädchen mit Zukunft sein, damit es genauso leidet wie ich. Genau das könnte erklären, warum er Phoebe als sein erstes Opfer ausgewählt hat. Außerdem schrieb er in seinem Tagebuch: Als ich meinen nächsten Nervenzusammenbruch hatte, waren meine Eltern nicht in der Stadt, und deshalb habe ich 5 Vögel getötet. Ich bin schlecht in der Schule, meine Eltern hassen sich und ich habe niemanden. Wir haben kein Geld und ich bekomme keine psychologische Hilfe. Deshalb will ich eine Schießerei in der Schule veranstalten. Aus diesen Aufzeichnungen wird deutlich, dass Ethan ein äußerst psychisch labiler Junge war, der sich dessen nicht nur bewusst war, sondern auch die Folgen seiner Handlungen erkannte. Ethan war in Bezug auf seine Absichten und die Art und Weise, wie er diese erreichen wollte, völlig konsequent. Außerdem schrieb er in seinen Tagebüchern sogar, dass er sich sofort der Polizei stellen würde, sobald diese eintreffen würde. Sein Tagebuch umfasste insgesamt 22 Seiten, die mit seinen Gedanken und beängstigenden Zeichnungen beschrieben waren, und genau dieses Tagebuch erleichterte der Anklage ihre Arbeit. Letztendlich wurden gegen Ethan Crumbley 24 separate Anklagepunkte erhoben, darunter 4 Anklagen wegen Mordes 1. Grades und sogar wegen Terrorismus. Es schien, als würde der Prozess in diesem Fall reibungslos verlaufen, doch bei genauerer Betrachtung von Ethans psychischem und psychologischem Zustand, seiner Erziehung und seinem Alter wurden einige Probleme deutlich. Die Staatsanwaltschaft legte dem Gericht Aufzeichnungen aus seinem Tagebuch, Aufnahmen von Überwachungskameras und andere wichtige Beweise vor, die zuvor nicht diskutiert worden waren. Zu den Unterlagen gehörte auch eine Aufzeichnung von Ethans Mobiltelefon, die er am Tag vor der Tat gemacht hatte. Vor der Kamera sagte er: Mein Name ist Ethan Crumbley. Ich bin 15 Jahre alt und ich werde der nächste Schulschütze sein. Ich habe lange darüber nachgedacht und kann diese Gedanken nicht loswerden, als würden sie ständig in meinem Kopf herumschwirren. Ich denke sogar darüber nach, wenn ich mit jemandem rede, egal worüber. Es ist jetzt der 29. Dezember 2021, 22:05 Uhr, und morgen werde ich an meiner Schule, der Oxford High School, wo ich die 10. Klasse besuche, einen Amoklauf begehen. Als Kind haben mich Waffen immer fasziniert und ich wollte immer zum Militär. So träumte ich in der 3. Klasse davon, bei den Navy Seals zu sein, in der 4. Klasse wollte ich Marineinfanterist werden und von der 5. bis zur 7. Klasse träumte ich davon, Ranger zu werden. Aber ich habe nie über eine Karriere nachgedacht. Ich hatte nie eine Motivation, aber ich habe mir weiterhin vorgemacht, dass es in dieser Welt wenigstens etwas gibt, das mir gehört. Weiter argumentierte er, dass das Schulsystem verdorben sei und dass eine Karriere nichts anderes als Gehirnwäsche sei, dass das Leben keinen Sinn habe
und dass er nie lernen werde, glücklich zu sein. Danach erzählte er ausführlich, was er vorhatte und wie er es machen wollte. Er gab auch zu, dass er wusste, dass er ins Gefängnis kommen würde und dass er dazu bereit war, aber dass er wusste, dass es in ihrem Bundesstaat keine Todesstrafe gab. Danach fügte er hinzu, dass es ziemlich lustig sei, zu wissen, dass er nicht sterben wolle und wie wertvoll das Leben sei, aber dass er das System durchschaut habe und nicht Teil davon sein wolle und deshalb diejenigen töten werde, die das nicht verstehen. Am 24. Oktober 2022 bekannte er sich angesichts aller gegen ihn gesammelten Beweise in allen 24 Anklagepunkten für schuldig. Diese Anklagepunkte umfassten einen Punkt wegen Terrorismus, 7 Punkte wegen versuchten Mordes, 12 Punkte wegen Besitzes von Schusswaffen bei der Begehung einer schweren Straftat und 4 Punkte wegen Mordes ersten Grades. Ethan verzichtete auch auf seine Erklärung der Unzurechnungsfähigkeit und bestand darauf, den Rest seines Lebens im Gefängnis zu verbringen. Neben dem Gerichtsverfahren gegen Ethan sind auch seine Eltern zu erwähnen, die seine Hilferufe zu sehr ignoriert haben. Dieser Fall hat große öffentliche Aufmerksamkeit erregt, als sie für die Taten ihres Sohnes zur Verantwortung gezogen wurden. Bis heute wurde ihre Berufung auf Freilassung von der Strafverfolgung abgelehnt. Das bedeutet, dass James und Jennifer Crumbley wegen fahrlässiger Tötung vor Gericht stehen werden. Diese Entscheidung ist durchaus sinnvoll, da sie zahlreiche Warnsignale hinsichtlich des psychischen Zustands ihres Sohnes ignoriert und ihm darüber hinaus eine Schusswaffe gekauft haben. Jennifer schrieb später auf ihrer Facebook-Seite, dass die Waffe tatsächlich Ethan gehörte und dass es in ihrem Haus nicht einmal einen Safe gab, um die Verwendung der Waffe zu kontrollieren. Jennifer und James ignorierten die gegen sie erhobenen Vorwürfe und erschienen nicht vor Gericht, um sich ihnen zu stellen. Dies führte dazu, dass das Paar zur Fahndung ausgeschrieben wurde und die Regierung eine Belohnung von $10.000 für jede Information aussetzte, die zu ihrer Festnahme führen könnte. Das Paar floh im Dezember 2021, wurde jedoch nur 2 Tage später gefunden. Ihr Auto wurde auf einem Parkplatz in der Nähe ihres Arbeitsplatzes, nur 40 Meilen von ihrem Zuhause entfernt, entdeckt. Beide plädierten auf nicht schuldig, woraufhin ihre Kaution auf erstaunliche $500.000 festgesetzt wurde, was es äußerst unwahrscheinlich macht, dass die beiden vor Abschluss ihrer Gerichtsverfahren in Freiheit kommen werden. Die Folgen von Ethans Handlungen und die Maßnahmen, die andere hätten ergreifen können, um dies zu verhindern, sind ebenso schrecklich wie offensichtlich. Durch Nachlässigkeit, Unachtsamkeit, psychische Probleme und böswillige Absichten sind 4 unschuldige Teenager ums Leben gekommen. Madison Baldwin wird als Mensch mit einem reinen Herzen unglaublich ruhig und freundlich in Erinnerung bleiben. Tate Meyer wird als Held in Erinnerung bleiben. Während Ethans Angriff rannte er direkt auf ihn zu, um alle anderen zu schützen. Der junge Mann spielte Football und war immer ein Teamplayer. Sogar sein letzter Tweet war dem gewidmet. Justin Schilling zeichnete sich durch seine Sanftheit aus und alle schätzten seinen freundlichen und fürsorglichen Charakter. Er war Organspender und begeisterter Golfspieler und seine Familie vermisst ihn unendlich. Hannah Juliana war ein fantastisches Mädchen, deren ansteckendes Lächeln und gutes Herz alle um sie herum verzauberte. Wie die anderen hinterlässt auch sie eine große Lücke. Ihre Angehörigen können Trost darin finden, dass der Täter, der ihnen das Leben genommen hat, den Rest seines Lebens hinter Gittern verbringen wird. Was Ethans Eltern betrifft, so sind die Worte seiner Mutter Madison am besten geeignet, die ihnen sagte: „Es tut mir leid, dass ihr keine Eltern sein wolltet, dass ihr euch nicht um euer Kind kümmern wolltet, aber letztendlich habt ihr mir meines genommen." Danke fürs Zuschauen und passen Sie auf sich auf.